Musik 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 Hallo YouTube und herzlich willkommen zu einer neuen Runde Statsbosch KubiW mit Wesux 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 Ah ok Ok Leute Schulz Jeder der jetzt nicht Schulz gesagt hat, kriegt einen vor die Fresse gewämst Wir sehen uns auf der Gamescom Apropos Gamescom Ihr könnt uns beiden da am 21. also am Sonntag Treffen Ich weiß gar nicht, ob wir es überhaupt gemanagt bekommen, dass wir uns treffen Ja So behindert wie viel wir sind Aber Wir sind auf jeden Fall beide auf der Gamescom Und ja Werden uns da auch zum ersten Mal sehen Wahrscheinlich Ja hoffentlich nicht Wie ich gerade gehört habe Es wird so gesagt Sodass du meine hässliche Fresse nicht sehen musst Ach Bro Ich weiß nicht mal wie der aussieht der Typ Alter Leute Ja ich hätte dir schon vor 20 Jahren ein Bild geschickt Kennt ihr das wenn ihr eure große Liebe einfach nicht sehen könnt Du hast doch mit dieser rumgemacht Ach als Maul Ne auf jeden Fall Wir beide sind Oh da kommt einer Ich schloss noch nicht Auf der Gamescom Und ja Vielleicht werde ich es irgendwie schaffen Zwischendurch mal zu twittern Wo ich gerade so bin Welche Halle oder so Keine Ahnung Ist meine erste Gamescom Wo ich bin Wo ich meine nicht So keine Ahnung Ich werde dir einfach schon schreiben In welcher Halle ich bin Und dann kommst du Weil ich bin so voll zu laufen Ja oder so Vielleicht werde ich ab und an einmal twittern Wo ich gerade bin Und ja Mich will eh keiner sehen Ja doch natürlich Einer hat mir geschrieben Dass du mich auf der Gamescom sehen würdest Mit dem bin ich öfter TS Hallo Okay ich habe aber noch kein Video dazu rausgehauen Ich wollte was sagen Ich bin gerade faster than Gomme Lass mich Also Lisa hat gesagt Sie will mich sehen Aber ich will sie nicht sehen Nein Ich will Steinente nicht sehen Grüße gehen raus Grüße gehen überhaupt nicht raus Grüße gehen überhaupt nicht raus Hat der Maul Gut dann nicht Also 21. könnt ihr uns auf der Gamescom sehen Äh Und ja Ich hoffe euch hat die Folge gefallen Schaut beim lieben WSUX vorbei Wir sind dumme Wir sind dumme Wir sind dumme Swingfreak schreibt das Ach ja du wolltest reden Ja jetzt red Äh ja Link zu ihm ist unten in der Beschreibung Lasst ein Like und ein Kommentar Bis zum nächsten Mal Und tschö müde Tschö